Okay, Gruppe H und der zweite Spieltag. Und es trifft Belgien auf Russland. Und Belgien ist für mich der geheime Favorit, gell? Die könnten durchaus sehr weit kommen, wenn sie gut drauf sind. Sie haben gute Spieler, muss man sagen. De Bruyne, Benteke. Und Mirallas, kein Abseits. Mirallas. Hätte Torchance. Samedov. Oh. Umgesäbelt und gibt Gelb, oder? Jawohl. Und zwar für Vertonghen. Das müsst mein linker Verteidiger sein. Aber man sollte die Russen nicht unterschätzen, gell? Die sind durchaus sehr kämpferisch. Mirallas. Kombarov. Immer noch Kombarov. Weg damit. Hazard. Benteke. De Bruyne, der Wolfsburger. Und ein Jucker von Romy Vertonghen. Fehlpass. Samedov. Hazard. Fellaini. Mirallas. Und De Bruyne wird geblockt. Ich will's mal probieren. Jetzt war das Abseits. Scheißdreck. Ich wollte eigentlich auf De Bruyne spielen, aber wenn wir da einen Weg kommen. Akinfeev. Anyukov, Samedov. Denisov. Kokorin. Ja, passen. Denkt, dass der das Ding reinhaut. Und Vertonghen klärt. Kein Problem. Courtois. Scheiße. Zu ungenau. Shirokov. Und Anyukov. Und De Bruyne, der Wolfsburger. De Bruyne. Er macht's, jawohl. Was für ein Tor. Das ist die verdiente Führung für Belgien. Das war die Balleroberung und dann geht's ab. Benteke. Und dann De Bruyne. Der spaziert durch die Abwehr. Okay, neuer Spielstand. Belgien 1, Russland 0. War zu erwarten. Kombarov. Und Vertonghen. Anyukov. Wo ist eigentlich bei Russland Dzagoev, hä? Das ist doch der, weiß nicht, der russische Kaka eigentlich. Spielt der nicht? Benteke. Ja gut, kann mitlaufen. Ja, erwischt er nicht. War schneller. Kompany. Vermaelen. Er lauert schön. Dieser Hundling. Fellaini. De Bruyne. Erwischt nicht. Kokorin. Anyukov. Kombarov. Keine Torchance, gell? Geht im Mittelfeld umenanner. Keiner weiß wohin. Witsel. Der klärt es. Hazard. De Bruyne. Wieder Hazard und Vertonghen. Der hat den. Jawohl. Auf wen? Gucken. Geblockt. Ich wollt eigentlich abziehen. Samedov. Zwei Russen gegen vier Belgier. Fünfe. Schluss damit. Nein, noch nicht. Mirallas. Benteke. Und Hazard, schön. Hazard. Er macht es, jawohl. Der Spieler von Chelsea London. 2:0. Ich würd sagen, das ist eine sichere Führung, oder? Super ausgespielt. Okay, kurz vor der Halbzeit steht's 2:0 für Belgien. Ein Rempler. Kombarov. Benteke. De Bruyne. Nächste Torchance. Und der De Bruyne, gell, der kann bei der WM durchaus groß aufspielen. Seine große Bühne. Alter. Was war das jetzt? Ein Abseits, schön. Da waren einige im Abseits. Scheißdreck. Zudem war er abgefälscht. Den hätt der Torwart nimmer erwischt. Wird ein geiles Tor gewesen. Okay, pfeift ab und es steht zur Halbzeit 2:0 für Belgien. Und die Russen ziemlich chancenlos, gell? Wie schaut's denn aus? Vertonghen hat gelb. Aber wen hab ich noch? Links außen. Tu ich den her. Und da kommt Van Buyten. Substitution for Belgium. Number 5. Shirokov, Kokorin und Kombarov. War ein Foul. Wir könnten durchaus noch was draufsetzen, gell? 2:0. Langt noch nicht. Da geht noch mehr. De Bruyne. Hazard. Scheißdreck. Shirokov. Samedov. Anyukov, erwischt nicht. Van Buyten. Eine belgische Legende, ha, würd ich sagen. Mittlerweile. Ein Urgestein. Mirallas. Fellaini. Da haben die Russen Glück gehabt. De Bruyne war schon abschlussbereit. Ja, Buam, geht's her da. Mag keiner, ha? Aua. Übergetreten. Kokorin. Gut, Hoden. Hazard. De Bruyne. Und vorne ist Benteke. Scheißdreck, geblockt. Wird die Chance gewesen zum 3:0. Samedov. Oben wieder. Hazard. De Bruyne. Benteke. In die Schnauze. Kerzhakov. Auf Samedov. Rot sogar. Vermaelen. Hazard. Im Moment kimmen die nik zu Torchancen. Die Russen allerdings aa nik. Mirallas. Witsel. Und Scheißdreck. Der springt do durch. De Bruyne geblockt. Samedov. Kerzhakov. Hazard. Zurück auf Fellaini. Der erwischt nik. Rennt vorbei. Der Tottenham. Witsel. Wieder Witsel. De Bruyne. Und Hazard. Scheißdreck. Keine Sau erwischt en. Fellaini. Es gibt zumindest Ecke, oder? Jawohl. Und die Russen wechseln. Ein Foul, schön, der is hingefallen. Kerzhakov. Kombarov. Der is hingefallen. Eine Flanke. War die erste. Fellaini. De Bruyne. Mirallas. Wieder De Bruyne. Samedov. Und vorne lauert der Stürmer. Wow, schön. Hätte Torschuss. Pass mol auf. Jetzt bring ich mol vorne Lukaku. Ebenfalls Stürmer bei Chelsea, oder? Und dann bring ich noch. Für Hazard bring ich, wen bring ich denn do? Mertens. Der geht allerdings links außen. Und vielleicht, Moment mal. Wobei, das passt schon. Und De Bruyne, der kämpft. Benteke. Und er macht nik das 3:0. Hazard. Fellaini. Er hätt fast gehaut. De Bruyne. Pfosten. Darf das wahr sein? Okay, Wechsel bei Belgien. Wird eh Zeit. Es kommt jetzt Lukaku für Benteke. Treibt den her. Der haut seinen eigenen Mitspieler um. Einwurf Kombarov. War nix. Witsel. De Bruyne und Lukaku. Und oben startet der Typ mit dem komischen Namen. Und Mertens, schau dir dieses Tor. Ein Traumtor. Grad einekommen und gleich ins Tor geschossen. Mertens. Und wenn ich das genau gesehen hab, dann war das mit der Hacken. Das war der lange Ball auf den Typen da. Den Außenverteidiger. Und der haut das Ding flach rein. Und zwar auf Mertens. Was für ein Tor. Und das ist wahrscheinlich auch der Endstand, gell? 3:0 für Belgien. Souverän und abgebrüht. Schirokov. Eine Flanke noch, ha? Hätt vielleicht der Ehrentreffer werden können. Okay, pfeift ab und Belgien gewinnt mit 3:0 gegen Russland.